Was kommt 2023 auf euch zu? Das erfahrt ihr jetzt. Erstmal ein großes Danke an euch, die ihr unsere Videos schaut. Die Community wächst und gedeiht. Auch nächstes Jahr wollen wir wieder mindestens 26 Videos veröffentlichen. Dieses Jahr waren es übrigens 27. Dieses und das kommende am 31. nicht mitgezählt. Was erwartet euch? Burgen, Burgen, Burgen. Aber natürlich nicht nur. In Sachen Burgen werden wir sicher den Kanton Zürich in der Schweiz beackern, daneben sicher einiges aus Deutschland. Österreich wird auch zum Zuge kommen. Das erste Video 2023 wird uns übrigens nach Vorarlberg führen. Daneben wird sicher noch einiges aus Schottland kommen und auch Portugal kommt wieder zum Zug. Es werden auch Videos zu anderen historischen Orten veröffentlicht werden. Und natürlich auch die eine oder andere Wanderung. Zudem hoffen wir wieder einige Archäologie-Videos produzieren zu können. An dieser Stelle sind wir aber auch auf die Behörden angewiesen. Vielleicht schaut uns auch jemand zu, der jemanden kennt, der für eine solche Behörde arbeitet. Wir sind immer für Tipps und Kontakte dankbar. Das größte Projekt, das sich momentan in Produktion befindet, ist der Dokumentarfilm über die Burg Alt-Regensberg. Dazu werden wir im Februar die ersten Interviews führen. Und zwar in der Sammlung des Schweizerischen Landesmuseums. Dort werden wir einige Funde abfilmen können und eine Archäologin wird Rede und Antwort vor der Kamera stehen. Daneben bahnt sich ein zweites Projekt mit der Kantonsarchäologie Thurgau an. Dieses Jahr konnten wir mit Unterstützung der Behörde den Dokumentarfilm Burg Helfenberg – Die Herren des Moors veröffentlichen. Die Mitarbeiter der Kantonsarchäologie waren vom Ergebnis sehr angetan, was nun glücklicherweise in eine weitere Produktion mündet. Dann könnten noch die Arbeiten für eine dritte Doku beginnen. Da sind wir aber erst am Anfang der Verhandlungen. Neu werden die Videos am Donnerstag statt am Samstag veröffentlicht. Weiter werden wir nun auch von den YouTube Shorts Gebrauch machen. Die Shorts werden sich inhaltlich jedoch von den anderen Videos unterscheiden. Hier werden wir Behind the Scenes veröffentlichen, den ein oder anderen Tipp rund um den YouTube-Kanal und manchmal auch einfach eine kurze News. Apropos Inhalt, habt ihr Wünsche, Vorschläge oder Anregungen? Dann schreibt sie uns unbedingt in die Kommentare. Wir sind für jeden Hinweis dankbar. Und nun sind wir auch bereits am Ende angelangt. Fast. Am 31.12. folgt noch ein Video über die 20 erfolgreichsten Videos dieses Jahr. Dieses wird um 10 Uhr veröffentlicht. Und dann am 5.1. folgt das erste Video, wie gesagt, Österreich, Vorarlberg, Burg. Und dieses kommt wieder um 19.15 Uhr wie gewohnt. Aber eben Donnerstag statt Samstag. Nun ist aber endgültig Schluss. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich wünsche euch eine wunderbare Zeit und bis zum nächsten Video.